Ihr wisst, aktuell überschlagen sich die Ereignisse in allen Ländern und leider nicht zum Positiven, und deswegen haben wir uns dazu entschlossen, den Kosovo, in den wir gerne gefahren wären, leider auszulassen. Start haben wir uns anders vorgestellt. Den Start haben wir uns tatsächlich ganz anders vorgestellt. Was für ein grandioser Campingplatz ist das bitte? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge. In der letzten Folge haben wir euch verlassen, dass wir, irgendwo in Italien rumstehen an einem See und uns über die Luft beschweren. Die Luft ist zum Glück besser geworden. Was allerdings schlechter geworden ist, ist der Zustand von Anna. Ja. Ja. Liegt da krank im Bettchen wie so ein elendiges, wie sagt man? Wie so ein Häufchen Elend, wollte ich sagen. Wie so ein elendiges Würstchen. Wie so ein Häufchen Elend. Hustet hier rum und ja, es ist tatsächlich die Krankheit, die letztes Jahr und vorletztes Jahr so in den Medien rumgegeistert ist. Und die gibt es anscheinend immer noch und die hat Anna heute erwischt. Das Allerschlimmste ist nicht mehr, dass es mir so scheiße geht. Mir geht's richtig kacke. Aber eigentlich wäre ich jetzt gerade auf dem Weg nach Mailand, um meine liebe Paula da zu ihrem Junggesellenabschied zu überraschen. Ja, das fällt natürlich flach. Das war so ein bisschen der Grund, warum wir jetzt hier noch in der Gegend sind. Wir wollten eigentlich schon längst woanders sein, aber haben das natürlich so eingeplant, dass unser Krankenpatient dann noch auf den Junggesellenabschied nach Mailand gehen kann und wir dann zusammen weiterfahren können. Das hat sich jetzt damit auch erledigt. Das heißt, wir standen hier jetzt eigentlich mehr oder minder umsonst. Ja, nicht umsonst, also die Gegend ist ja wunderschön. Aber ja, hätten uns natürlich was Besseres vorstellen können. Den Start haben wir uns anders vorgestellt. Den Start haben wir uns tatsächlich ganz anders vorgestellt. Müssen wir jetzt auch nochmal gucken, was wir das Wochenende jetzt so machen und ob es ja hoffentlich in den nächsten Tagen besser geht. Weil, es halt irgendwie krank im Van ist somit das Schlechteste, was es gibt im Vanlife, weil, also das ist schon zu Hause doof, wenn man krank ist, aber im Van in Italien, wenn die Sonne aufs Auto scheint und man nicht rausgehen kann und die Luft hier drin stickig ist und man dazu noch Fieber hat, ist das wirklich doof. Willkommen aus dem Krankenlager. Wichtigste Frage zuerst, wie geht's dir? Verändert. Verändert schlecht, glaube ich. Ja, mich hat's echt ganz schön aus den Socken gehauen, muss ich sagen. Wir werden jetzt ein bisschen rausfahren. Wir werden wahrscheinlich Richtung Bibione fahren. Mal gucken, ob wir so weit kommen. Das ist 3,5 Stunden von hier. Mach auf das Ding! Wir wollten jetzt gerade Wasser entleeren und stehen hier an der Station, an der Autobahn, an der Autostrada. Und das scheint ja so wichtig zu sein, dass man das absperren muss, die Entladestation. Also 5-mal drauf geklickt, geht keiner ran. Und wir können unser Wasser nicht ableeren, was echt nervig ist. Guten Morgen aus Bibione. Ein ganz untypisches Wochenende für uns. Wir haben tatsächlich gar nichts gemacht, außer im Bett gelegen. Wir haben den Übeltäter gefunden.
Ja, da kann man nichts machen. Es ist heute wieder echt warm, schönes Wetter und wir können halt einfach nichts machen, weil ich glaube, Anne würde 3 Meter draußen gehen und sofort wieder ins Bett wollen. Aber es wird langsam besser. Das Fieber ist jetzt zumindest mal wieder weg und damit es dir noch besser geht, backen wir jetzt Brötchen. Wir hatten ja irgendwann mal das Rezept unten in die Kommentare verlinkt und genau das Rezept machen wir jetzt auch wieder. Und Anne sagt, was ich zu tun habe und ich mach's. Gut, dann los. Cada día doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nueva melodía. Yo sabía que algún día llegaría. Qué alegría pasar el tiempo a tu lado. Ein Stückchen Elend. Qué alegría. Also kann man es echt nur mal wieder sagen. Achtet auf eure Gesundheit. Es ist wirklich erschreckend, wie man von einem Tag auf den nächsten einfach so ausgenockt sein kann. Und ich jetzt einfach seit 4 Tagen nur im Bett liege. Ja. Aber ich versuche es heute und mir ist es auch wichtig, dass wir heute ein bisschen zusammen Quererte, cariño, tantas razones. Para quererte, tengo tantas razones. Para quererte, cariño, tantas razones. Para quererte. Cada día le doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nueva melodía. Heute bin ich mal am Kochen und es gibt Asiatisch. Und ich koche heute mal nach Rezept, das Anne rausgesucht hat. Sieht verrückt aus. Es wird eine asiatische Nudelsoße und Suppe. Wir wollten eigentlich Hühner, also das typische Nudel-Hühnersuppe machen, wenn man krank ist. Aber hier haben einfach keine Geschäfte mehr offen aktuell. Deswegen wird improvisiert. Und auch nicht schlecht. Dankeschön. Para quererte. Para quererte. look who is back! Endlich! Oh, ich sag's euch. Wir haben echt keinen Bock mehr, jetzt nur im Van rumzuhocken. Wir sind jetzt wieder den Scheiß los. Wir können es nicht anders sagen. Es ist halt einfach wirklich nervig. Aber gut, es sind gerade, glaube ich, echt viele krank. Es geht halt leider gerade wieder rum. Ist egal. Wir freuen uns richtig drauf, jetzt noch in ein paar Zügen noch Italien zu genießen, bevor es schon wieder rausgeht. Wir suchen uns jetzt nämlich erstmal eine richtig leckere Pizzeria raus. Und das Geile ist, Anna hat dann auch echt 4 Wochen frei. Sie hat jetzt so lange gearbeitet, dass sie so viele Überstunden und Urlaubstage sich aufgespart hat, dass wir einfach mal 4 Wochen am Stück Urlaub machen können, beziehungsweise wir machen ja weiterhin Content, aber das ist natürlich, das hat ja nichts mit Arbeit zu tun, das ist ja einfach nur cool. Das ist so ein bisschen Back to the Roots. Revival Tour. Ich bin so gespannt, wie das wird. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Sehr cool. Wir hatten zwar mit Pablo noch nie länger als mal 5 Tage, wo ich halt nicht gearbeitet habe. Also deswegen, wir freuen uns richtig, richtig doll. Es ist auch echt Zeit. Ja. Aber ich würde sagen, wir fahren los, weil es wird demnächst, so in einer Stunde geht auch schon die Sonne richtig unter. Willkommen aus Triest.
Einer Stadt, die hoffentlich bekannt ist für gute Pizzas, weil das ist so der einzige Grund, warum wir uns in diese größere Hafenstadt reintrauen. Einfach nur um was zu essen. Und ich hoffe, es ist gut. Es ist dunkel. Man sieht uns schlecht. Wir wissen nicht, wie Triest ist, aber die Pizza war wirklich bellissimo, die war richtig geil. Können wir sehr empfehlen. In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say, these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up, coming under your skin. Don't know if we should stop or begin. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. Ja, es geht weiter, die wilde Fahrt. Uns ist gestern beim Wasserauffüllen aufgefallen, dass unser Wasserschlauch kaputt ist. Der hat ein Leck, da sprudelt es an einer Stelle ziemlich doll raus. Das heißt, wir haben jetzt To-Do tanken. Wir rollen nämlich mit den letzten Schlückchen Diesel in Slowenien rein und dann geht's zum Baumarkt, neuen Wasserschlauch kaufen und dann habe ich, wie es sich für uns beide gehört, ein sehr schönes Café rausgesucht und wir läuten das Wochenende mit einem leckeren Kaffee ein. Let's go. Bin mal gespannt, ob sich das Warten auf slowenische Tankstellen gelohnt hat. Letztes Mal waren die deutlich günstiger und wir stehen jetzt hier ein bisschen östlich von Triest und wir rollen jetzt wirklich nur noch gefühlt 50 Meter, wahrscheinlich sind es dann die 500 Meter nach Slowenien rüber. Und Slowenien hat so eine ganz kurze Küstenstrecke und da gab es letztes Mal eine günstige Tankstelle. Ich bin mal gespannt. Hier war der Preis, hat echt stark geschwankt zwischen 1,92, so mit das günstigste, bis hin zu 2,12 € aktuell, also absurd teuer. Bin mal gespannt, wie viel es drüben kostet. Also das lohnt sich mal richtig. Ich weiß nicht, ob man es gut sehen kann, aber ganz oben 1,65 der Dieselpreis. Das ist der Hammer. Ja. So, hier waren wir schon mal. 1,65 gegenüber 1,92 im günstigsten Fall. Das waren jetzt wirklich 500 Meter. Und es ist so günstig. Ey. Das sind fast knappe 30 Cent gespart auf... Ja. Also 90 Liter tanken wir jetzt. Das ist eine Menge Geld. Das sind bestimmt 20 € in der Differenz dann. Das ist schon... Das macht Da sich freuen schon, wir uns. ja, kann man schon mal von essen gehen dann am Ende. Schon krass. So, wir gehen jetzt mal schnell im Baumarkt und gucken nach einem Schlauch und auf jeden Fall Scheibenwischerflüssigkeit. Yes. Sonst sehen wir nichts mehr. Ja, habe ich günstiger vermutet, muss ich gestehen. Schon teuer die Dinger. Aber muss halt sein. Brauchen wir. Geht nicht anders. Wir können auch gucken, ob wir noch einen anderen sehen, aber ja, 5 Jahre Garantie. Mal gucken, ob das bei uns hält. So, wir haben uns doch noch umentschieden. Das ist jetzt das Markenpendant zu dem anderen. Und der ist ganz anders. Ja, hat eine andere Materialbeschaffenheit außen. Der wickelt sich leider nicht so auf, das heißt, der ist ein bisschen nicht ganz so platzsparend, aber wir hoffen mal, dass der ein bisschen länger hält jetzt. Ja, mal gucken.
Ja, ihr seht, die Schranktüren haben sich ein bisschen verzogen. Das heißt, wir können die nicht mehr richtig sanft auf und zu machen. Das heißt, ich schleife die jetzt mal ein bisschen an den Seiten ab, damit die sich wieder gut öffnen und schließen lassen. Eine Powerstation eignet sich dabei hervorragend für alle Arbeiten am Van. Die Anker Solex C1000 wiegt dabei nur 12 Kilo und hat eine Gesamtkapazität von 1056 Wattstunden. Das Krasse an der Anker Solex C1000 ist, dass ihr insgesamt 9 verschiedene Lademöglichkeiten habt und einen insgesamten Power-Output von 1800 Watt habt. Das heißt, ihr könnt wirklich mehrere Sachen gleichzeitig dran stecken und habt mit 1800 Watt auch genügend Power, um wirklich energieintensive Maschinen wie Kaffeemaschinen anzuschließen. Mein absolutes Highlight ist das Ambient Light, was einfach in der Nacht nochmal für besondere Atmosphäre sorgt. Über den Ultra-Fast Charge-Modus kann die C1000 innerhalb von 58 Minuten voll aufgeladen werden. Das ist 27,5% schneller als die anderen Powerstations in derselben Kategorie. Steuern lässt sich die Anker Solex C1000 natürlich auch über die eigene App. Die Schranktüren lassen sich jetzt wieder problemlos öffnen und schließen. Falls ihr auch noch auf der Suche nach einer Powerstation seid, können wir euch die Anker Solex C1000 wirklich sehr empfehlen. Den Link dazu findet ihr unten in der Videobeschreibung. Zusätzlich gibt es noch eine spezielle Aktion von Anker. Wenn ihr euch da anmeldet in dem Zeitraum, der unten angegeben ist, bekommt zur Produktveröffentlichung am 6. November nochmal 300 € Rabatt obendrauf. Ich glaube, ihr wisst ja mittlerweile, dass wir eher so die Spontanen sind. Und im Zuge dessen waren wir jetzt gerade ein Käffchen trinken und haben überlegt, was ist denn unser Plan? Wie sieht es denn aus? Weil es sind doch ein paar Länder dabei und wir wissen nicht so richtig, was wir angucken wollen. Und uns zieht es irgendwie, haben wir festgestellt, stark nach Albanien wieder. Wir hatten noch ein anderes Land auf dem Schirm, dazu kommen wir später nochmal. Aber wir hatten sofort Albanien im Kopf und werden deshalb erstmal nach Montenegro und dann doch relativ schnell nach Albanien durchfahren. Ja, Montenegro, da waren wir noch gar nicht. Wir sind damals auf dem Weg nach Albanien einfach nur durchgefahren. Das war damals auch noch aufgrund von Covid-Beschränkungen relativ schwierig. Deswegen sind wir da durchgefahren. Jetzt haben wir gesagt, komm, 1, 2 Stops auf dem Weg nach Albanien nehmen wir noch mit. Kroatien haben wir ja auch schon mal gemacht und steht sowieso irgendwann nochmal als Urlaub auf dem Plan. Deswegen erstmal Montenegro. Oh, du schönes Kroatien. Ja. Zweiter Tag in Kroatien. Wir haben einfach nur an einem Platz an der Kirche übernachtet und sind jetzt weitergefahren. Wir wollen heute noch nach Montenegro. Und das Wetter ist hervorragend. Wir wurden jetzt über wirklich eine kleine Weinlandstraße umgeleitet, weil irgendwo eine Vollsperrung ist. Und wir fahren dann heute über die ganz neu entstandene, oder so neu ist wahrscheinlich gar nicht mehr, aber als wir die letzte Mal die Strecke gefahren sind, gab es die noch nicht, Brücke, die von den Chinesen gebaut wurde, die nämlich das kroatische Festland mit diesem kleinen Zipfel verbindet, wo Dubrovnik drauf ist. Und man jetzt den Umweg über Bosnien-Herzegowina sozusagen nicht mehr fahren muss, was immer eine relativ doofe Grenze ist, weil nicht EU und die da echt immer, letztes Mal zumindest letztens, sehr penibel waren bei der Kontrolle. Deswegen fahren wir heute so lang. Also über die Landschaft kann man sich hier echt, Kroatien ist echt einfach ein Traum. Es ist super schön. Guckt euch das an, was für ein wunderschönes Land ist Kroatien, bitte. Es ist abnormal. Es ist wirklich grandios. Also genau das verbinden wir mit Balkan irgendwie. Das ist einfach nur überragend. Ich trinke jetzt erstmal einen Kaffee hier. Mit der Aussicht. Ja, besser geht's ja nicht. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Montenegro
Es war wieder eine sehr schöne Fahrt, aber auch eine sehr anstrengende Fahrt. Es zieht sich dann doch die Strecke ganz schön am Ende nach Dubrovnik nochmal. Aber es ist einfach grandios schön. Also das Meer sieht hier so toll aus, die Klippen und Dubrovnik selbst natürlich dann auch noch. Also es ist malerisch. Wir haben es jetzt nicht gemacht, weil wir es schon mal gemacht haben. Und auch mit dem Van ist das gar nicht so easy mit dem Stehen und so weiter. Deswegen Freuen wir uns jetzt auf Montenegro. wir freuen uns jetzt auf Montenegro. Ich habe wirklich gar keinen Plan von Montenegro. Das letzte Mal, als wir durchgefahren sind, fand ich es ein bisschen ätzend, weil wir sehr schnell durchfahren mussten, weil wir nur irgendwie 4 Stunden Zeit hatten zur Pandemiezeit und es sehr viele Buchten hatte. Aber es sah auch sehr toll aus. Ich bin echt gespannt. Also Jetzt fahren wir erstmal hier durch. wir sind angekommen in Montenegro. Die Grenze war super easy. Der wollte eigentlich nur unsere 2 Pässe sehen, hat einen Stempel reingemacht. Das war's. Es war eine 2-Minuten-Sache. Danach haben wir noch eine SIM-Karte gekauft, weil es ja ein Nicht-EU-Land ist und wir dementsprechend keine mobilen Daten haben. Und sind jetzt noch auf einem Wohnmobilstellplatz gefahren, hatten schon eine sehr schöne heiße Dusche. Und ich habe was Leckeres noch gekocht. Fabi hat schon gelacht, weil er gesagt hat, wir sind so lang gefahren heute und ich stelle mich noch in die Küche und koche noch eine Quiche. Ich habe das erste Mal Quiche im Omnia gemacht. Ich mache die jetzt auch gleich aus. Aber mir ist es einfach ja irgendwie immer wichtig, gerade nach so einer langen Fahrt noch was Leckeres zu haben. Das heißt, wir essen jetzt noch entspannt, können euch morgen mal den Stellplatz in Ruhe zeigen. Aber ansonsten sind wir platt, K.O. und glücklich. Schönen guten Morgen aus Montenegro. Wir sind jetzt hier auf einem Stellplatz gelandet, der wirklich schön ist. Und ich kann euch auch nur empfehlen, in Montenegro einen Stellplatz anzufahren, weil es ist nicht das camperfreundlichste Land, würde ich mal behaupten. Zumindest wenn man freistehen möchte, tendenziell ist es sehr schwierig. Und deswegen haben wir uns dazu entschieden, hier zu übernachten, und er ist auch echt gut gewesen und sehr freundliches Mitarbeiter hier und Besitzer. Wirklich cool. Wir werden jetzt nach Budva reinfahren. Das ist eine Stadt in Montenegro, die wie die meisten am Meer gelegen ist. Montenegro ist ja wirklich sehr, sehr klein. Wunderschön, aber sehr, sehr klein. Hat so ein bisschen was von ja, der Côte d'Azur des Balkans, würde ich mal behaupten. Richtig cool, richtig schön, und gucken uns da mal um und gehen da vielleicht erstmal was frühstücken oder so. Mal gucken. So, wir kommen aus Budva. Wir laufen jetzt mal in die Stadt rein. Haben hier jetzt einen bewachten, bezahlten Parkplatz. Und gehen jetzt ungefähr 20 Minuten rein in die Altstadt. Wir hatten übrigens gerade echt eine heikle Situation. Eine Frau hat uns voll die Vorfahrt genommen und ist einfach mal links abgebogen. Ich wäre fast in die reingedonnert. Konnte gerade noch so vorher ausweichen. Das war echt knapp. Wir müssen uns auf jeden Fall mal so eine Dashcam zulegen, habe ich gerade gedacht. Gerade in so Ländern ist es dann irgendwie... stehst du dann am Ende dumm da und musst dir irgendwie beweisen, dass du keine Schuld hast oder kannst dir das Kennzeichen nicht mehr merken. Ich wäre nicht ich, wenn ich nicht natürlich ein schönes Café als erstes rausgesucht hätte. Und da gehen wir jetzt gleich mal hin, weil ich finde immer, mit Kaffee und vielleicht ein Stück Kuchen lässt sich so eine Stadt viel entspannter erkunden.
Richtung sieht schön aus, finde ich. In die? Ja. Ja. Und die andere eher weniger. Ja, da sieht es nicht so schön aus. Aber grundsätzlich sehr schön. Also Budva ist wirklich eine sehr süße Stadt, zumindest der Altstadtkern gefällt uns richtig gut und hat wirklich sowas, habe ich jetzt vorhin gesagt, so ein bisschen Dubrovnik in kleiner und es ist, finden wir zumindest, eine sehr entspannte Atmosphäre, also nicht sehr überlaufen. Was für ein grandioser Campingplatz ist das bitte? So eine Aussicht, das hatten wir Und noch vor nicht. allem so freundlich und lieb und nett und also den können wir euch definitiv empfehlen und auch mal verlinken. Man zahlt hier 20 € die Nacht und schon allein diese Aussicht ist es definitiv wert. Guten Morgen zusammen aus Montenegro, einem Land, in dem wir noch nicht waren, so richtig. Und das uns sehr, sehr gut gefällt. Es ist ein super schönes Land. Wir machen jetzt erstmal ein schönes Käffchen, um wach zu werden. Wir müssen nämlich ja noch 1-2 Tage arbeiten, aber das geht auch bald rum. Und dann haben wir richtig, richtig Ferien und dann kann es richtig losgehen. Wir haben noch richtig viele Länder geplant. Wir hatten unter anderem geplant, in den Kosovo zu fahren. Ihr wisst, aktuell überschlagen sich die Ereignisse in allen Ländern und leider nicht zum Positiven. Und deswegen haben wir uns dazu entschlossen, den Kosovo, in den wir gerne gefahren wären, leider auszulassen. Ja, das war nämlich die ursprüngliche Route, so ein bisschen Montenegro, Bosnien, Kosovo. Jetzt haben wir aber gesagt, komm, wir fahren dann einfach nach Albanien, nehmen aber Montenegro vorher noch ein bisschen mit, weil in dem Land waren wir auch vorher noch nicht.
Und wie ihr wisst, man muss immer das Beste aus der Situation machen. Wir freuen uns riesig auf Albanien und sind gespannt, ob ihr in der nächsten Woche wieder mit dabei seid. Es ist viel passiert diese Woche. Mal schauen, was wir nächste Woche so treiben. Jetzt wünschen wir beide euch aber erstmal ein wunderschönes Wochenende. Erholt euch gut und ja, bis nächste Woche. Tschüss. Hinter der Kamera sagt auch jemand Tschüss. In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up, coming under your skin. Don't know if we should stop or begin. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why, guess all beauty must die. We try hard but we also won't hold.